Angst gespürt. Sie hat sich aber schnell zusammengerissen. Ich sagte nein. Dafür wird mein Kopf rollen. Dann stirbst du für einen guten Zweck. Aber ich... Mach es dir bequem. Ich brauche nur noch einen... Hör bei dem Gespräch zu, V. Das könnte wichtig sein. Minute. Das werden wir schon sehen. Mein Vater ist ein müder, alter Greis ohne Vision. Er denkt, dass sich nichts ändert und er ewig in seiner Eisblase leben wird. Du wirst mir zuhören. Saburo ist ein Wow, ist der Champagner gut. Ist der Geschmack geboostet? Nee, nur der Preis. Gefangen ist in der uralten Vision einer Welt, die es nicht mehr gibt, die es nie gab. Seit 20 Jahren sind wir nicht mehr einer Meinung. Ich glaube kaum, dass sich das heute ändern wird. Verstanden. Das Hat aufgelegt. Zurück zum Anfang des Gesprächs. Wir müssen es komplett hören. Ja, ja. Also es war er. Scanne, Jahre. Ich sagte nein. Dafür wird mein Wo ist das depperte Scheiß-Handy? Kopf rollen. Dann stirbst du für einen guten Aber warte mal. Zum Blick. Ich sagte nein. Dafür wird mein Kopf rollen. Dann stirbst du für einen guten Zweck. Aber ich... Mach es dir bequem. Ich brauche nur noch eine Minute. Das werden wir schon sehen. Das muss also irgendwie gehen. Mein Vater ist ein müder, alter Greis ohne Vision. Er denkt, dass sich nichts ändert. Ich find das grad voll interessant. Das werden wir schon sehen. Mein Vater ist ja da. Nur noch eine Minute. Das Programm ist noch in der Testphase. So können wir es nicht auf den Markt bringen. Das werden wir schon sehen. Bitte, reden Sie mit Ihrem Vater. Dieses Projekt hat sein Interesse geweckt. Er kann Ihnen sicher die Risiken erörtern, die mit... Mein Vater ist ein müder, alter Greis ohne Vision. Er denkt, dass sich nichts ändert und er ewig in seiner Eisblase leben wird. Diese Dinge sollte ich nun wirklich nicht hören. Du wirst mir zuhören. Saburo ist ein verwirrter Despot, der jeden Sinn für Realität verloren hat und gefangen ist in der uralten Vision einer Welt, die es nicht mehr gibt, die es nie gab. Seit 20 Jahren sind wir nicht mehr einer Meinung. Ich glaube kaum, dass sich das heute ändern wird. Lesen Sie die Berichte. Für den Relic gibt es spezifische Lagerungsvorschriften. Die müssen eingehalten werden. Verstanden. Hast du das gehört? Die Relic-Docs müssen hier irgendwo sein. Sieh dich um. Okay. Scanne das Apartment. Ja, wo kunnt dann das sei? Wo san die? Das reicht. Du verlässt die Signalreichweite. Ja, schön, schön fürs Signal. Wart einmal. Visuell, Audio. Ich brauch den Schas. Wo kunnt denn des sei? Ich höre was summen. Belüftung und Kühlung müssen Server sein. Für die Steuerung all der schicken Spielereien hier drin. Ja, des hab ich ma aa grad gedacht, aber irgendwie hab ich nur die zwo Quellen. Ah, des is die Dame des Hauses. Da muss ja irgendwie en Weg eini geben. Da. Ja, aber ich hab nur die zwo Quellen. Wart emol, visuell. Ich brauch Audio, net Audio, ich brauch visuell. Wo kunnt des sei? Kapier jetzt net ganz. Da verlass ich Signal. Ich übersieh irgendwo was. Wart emol. Da hinten is finster. Ich find den Scheiß jetzt net. Des macht mi gleich narrisch da. Da oben. Scheiße, die Kameras sind neueste Tech. Bewegungs- und Wärmesensoren, FFE. Aber für dich kein Problem, oder? Natürlich nicht. Ich brauche nur Zugang zu ihrem Subnet. Okay, dann gehn ma nochmal e Stickl zurück. Gefahr extrem, äußerste Vorsicht empfohlen. Militärische Cyberware entdeckt. Da war ja noch irgendwo was. Ja, gegen den Trottel muss ich aa antreten, gell? Was ich mi erinner. Na, schaue ma mal. Beziehungsweise, mir is des gespoilert worden, sorry. Die Sicherheitsfirmware ist gut, aber ein paar aufgeregte Vögelchen haben in dem Forum gezwitschert, dass durch dieses Sieb eine Menge Körner rieseln würden. Ich generiere ein paar Schlüssel und fälsche die Signaturen. Ja, des freut mi. Bin aber, ja, aber sonst is ja da nix mehr. Da. Da is noch e Kamera. Na, also is noch bei ihr irgendwo was. Beim Aufzug is nix. Da is er. Da is die Kamera. Und da is e Tür. Da verlass ich jetzt sicher wieder die Signalreichweiten. Ich muss in visuellen Modus zurück. Wart einmal. Ach du meine Güte. Scanne das Sicherheitssystem. Ja. Die Kamera hab ich. Des hab ich alles, des hab ich alles. Irgendwo hab ich was übersehen. Ich brauche nur noch eine Minute. Das Programm ist noch in der Testphase. So können wir es nicht bringen. Das werden wir schon sehen. Bitte, reden Sie mit Ihrem Vater. Dieses Projekt hat sein Interesse geweckt. Ist ohne Vision. Er denkt, dass sich nichts ändert. Da muss da irgendwo was umgammeln. Ewig in seiner Eisblase leben. Ja, das sind nur die Lampen. Was ist da? Du wirst mir zuhören. Sabulon ist ein verwirrter Despot, der hat und gefangen. Dirndl, geh irgendwo hin, wo du mir was nutzt. Alten Vision einer Welt, die es nicht mehr gibt, die es nie gab. Seit 20 Jahren sind wir nicht mehr alle. Für den Relic gibt es spezifische Lagerungsvorschriften. Die müssen Was ist das? Ah, das sind ihre Schuh, nemm ich mal an. Aber, was ich noch net ganz kapier, wo ist der letzte? Da muss noch irgendwo was sein. Aber ich find's net. Es tut mir leid, dass du warten musstest. Geschäftliches kann sehr lästig sein. Es war ja nicht lang. Hatte nicht mal Zeit zu langweilen. Ist alles in Ordnung? Du wirkst angespannt. Nervös? Keine Sorge. Das wird sich gleich legen. Dafür bin ich ja. Unter einer Bedingung. Ah ja, sie wollen ja vögeln. Du willst du mir Bedingungen stellen? Nur eine. Sieh mich an. Hast du was zum Naschen für Hast du was zum Naschen für mich? Das Zeug vom letzten Mal war ziemlich gut. Ziemlich. Und da ist jetzt irgendwas in dem Bereich. Genau, sei. Da ist irgendwas in dem Bereich. Nein. Sieh mich an. Hast du was für mich? Das Zeug vom letzten Mal war ziemlich gut. Sein Handy hab ich ja gescannt. Das ist das Glasl von der Puppe, oder was das auch immer sein soll. Was zum Naschen für mich? Das Zeug vom letzten Mal. Da. Automatische Geschütze, neuestes Scannermodell. Alle Systeme mit dem Server verbunden. Kannst du sie abschalten? Extern? Nein. Ich muss erst reinkommen und die Links zum System überprüfen. Sieht aus, als wären alle Sicherheitssysteme mit dem Hotelsubnet verbunden. Wir brauchen den Flathead, um diese Systeme auszuschalten. Ihr könnt sie nicht ohne ihn umgehen? Nein. Jedenfalls wüsste ich nicht, wie. PDA, wenn es eingeschaltet ist. Ziemlich gut. Schlafzimmer, Nachttisch. Ich habe eine Idee. Bin gleich wieder da. Da ist. Ah, das ist selber offen. Geladen und gesichert. Gut zu wissen. Vergiss das Teil nicht, wenn du da reingehst. Gefallen. Ah, da war jetzt grad noch irgendwo was. Da. Der ist in einem speziellen Container mit Temperaturregelung. Der Relic muss gekühlt werden. Also muss der Chip im Froster bleiben. Ja, sonst könnte er beschädigt werden. Okay, aktiviere die Thermalerkennung im Editor. So finden wir eher heraus, wo Yorinobu den Chip aufbewahrt. Das habe ich vermisst. Dich. Ich weiß. Ende der Aufnahme. Müssen wir nochmal zurückgehen. Hier. Aber wart amal. Ich glaub, ich kann mich erinnern, wo der is. Wart amal. Der is da irgendwo. Hab jetzt grad was gesehen. Klimaanlage, Standardmodell für Hotels diesen Kalibers. Temperatur stimmt mit der in den Dokumenten überein, aber hier wird er nicht sein. Temperaturschwankungen wären zu riskant. Der muss ja irgendwo sein, der Scheiß. Weil ich fahr mir ein Stückl viere mit der Aufnahme. Ja, es dauert jetzt halt ein bisschen, tut mir leid. Dich. Ich weiß. Ja, hier. Wo bist du? Kleiner süßer Chip. Oh, Donaghy. Scheint, als hätte Mr. Arasaka einen Anlass zum Feiern gehabt. Du meinst doch nicht echt, der ist da, oder? Die Temperatur ist zu niedrig und könnte schwanken. Netter Versuch. Ja, hab doch ein bissl Geduld. Ich bin zu blöd für das, wirklich. Nur ein Edelkühlschrank. Temperatur stimmt nicht mit den Vorgaben überein. Hier findest du nichts. Dann müssen wir noch weiter zurückgehen. Ah, das sind diese Lampen. Okay, jetzt sind wir im nächsten Aufnahmebereich. Da hinten. Okay, hab die Wärmesignatur. Stimmt mit den Daten in den Unterlagen überein. Yorinobu hat den Koffer hier. Garantiert. Wir haben ihn. Gute Arbeit. Wir haben alles, was wir brauchen. Verlasst den Editor. Hast du alles? Hab genug. Ja. Danke, Judy. Wir haben alles. Bis dann, T-Bug. Gute Arbeit heute. Wir hören uns bald. Ich werde den Cache und deine Daten löschen. Als wärst du nie hier gewesen. Behalt ihn. Ich schreib ihn bei F an. Ein tragbares Gerät, um BDs zu bearbeiten. Deine Kalibrierungseinstellungen sind hochgeladen. Nicht so ausgereift wie das, was wir hier haben, aber es sollte reichen. Und du setzt dich keinem Risiko mehr aus. Gut nachgedacht. Apropos Risiko. Wisst ihr, was ich sehe, wenn ich euch angucke? Redende, wandelnde Leichen. Die Aufnahme war wichtig, Judy. Der BD erledigt praktisch den Job für uns. Der BD wird unser Tod sein. Verlass dich drauf. Wenn Arasaka rausfindet, dass ihr ihn habt, seid ihr tot. Und ich auch. Judy, beruhige dich. Das wird niemand erfahren. Evelyn, bitte. Keine Abkürzungen. Bei diesem Spiel gewinnt Night City immer. Sei vorsichtig. Sicher doch. Denk dran, wir sprechen uns bald. Sprich mit Evelyn. Wir müssen los. Ja, das wird lustig. Und? Was denkst du? Und? Was jetzt? V. Erledige den Job für mich. Nur für mich. Kein Aufteilen des Profits mit sonst wem. Keine Mittelsmänner. Kein Dex. Wenn ich einwillige, wird das ein Höllenritt, ganz sicher. Ich weiß. Aber egal, wie du dich entscheidest, das bleibt zwischen uns. Ich kann dir 50 % anbieten. Genug Eddies, um alles zu machen, was du willst. Das wär's für mich. Dex wird mir so ein Ding niemals verzeihen. Es gibt noch andere Fixer außer Dex in der Stadt. Ein Angebot wie meins bekommst du nur einmal. Ich denk drüber nach. Ruf mich an, wenn du genug vom Nachdenken hast. Okay. Viel Glück. Jetzt geh. Ich muss mit Judy reden. Das wird lustig. Wie sieht's aus, Miss V? Evelyns Aufnahme aus dem Konpeki war die Mühe wert. Wunderbar. T-Bug hat schon angerufen. Sie ist schon am Werk. Was ist mit dem Flathead? Bisher nichts. Bin noch dabei. T-Bug meint, dass das ohne den Bot nichts wird. Dann mal an die Arbeit, Miss V. Puh. Ich weiß so ungefähr, was kommt. Jetzt wird einmal aus dem Scheißladen. Bla, bla, bla. Und ich versuche die ganze Zeit auch mal zu Wort zu kommen, Aha. weil sie mir die Nachmittagsschicht abnehmen muss, Ja, ich bin bereit. damit ich meine Torte abholen kann. Jackie. Auf einmal taumelt dieser zugedröhnte Typ rein und schmeißt mal an der Tür was um. Und, ist er drinnen durchgedreht? Hab die Klientin getroffen. Ihr Name ist Parker. Evelyn Parker. Er will echt Spaß. Wer ist sie? Wie ist sie drauf? Ich weiß, das ist nicht erlaubt, aber er zahlt das Dreifache. Hat gute Beziehungen. Und zwar ganz weit oben. Haben wir auch. Wir arbeiten jetzt mit Dex. Parker kennt Yorinobu Arasaka. Sind Fickfreunde. Mierda! Oh, fuck! Ich hab ein kleines Problem. Und was ist mit Militech? Was willst du machen? Noch nichts. Okay, gut. Ich wär dafür, dass das auch so bleibt. Ich warte bei All Foods, ne? Werd ja auch nicht jünger. Oh, das wird noch lustig. Ich weiß aber, bis zum Ende vom Prolog weiß ich ja, was kommt. Und ja, ich sag einmal nur so viel, wer's nicht kennt. V wird ganz schön auf die Fresse fallen. Wir werden jetzt aber trotzdem speichern. Jetzt siehst gleich, wie spät es ist. Genau, ist wieder ein Zeichen, dass ich in die Nachmittagsschicht gehe. Drum hab ich jetzt auch Zeit. Das wird in der nächsten Aufnahme witzig. Kurzer Augenblick, ich möchte hier etwas tun. Boah. Jetzt sind wir aber eh schon weit. Entschuldigung. Drei Vorteilspunkte. Wow. Das wird ja immer besser. Was ist das? Blitzschnell. Je schneller du dich bewegst, desto schwerer ist es für Gegner, auf dich zu schießen. Der Effekt wird verbessert, wenn du stürmst, ausweichst, rutschst, sprintest oder springst. Prozedurales Gedächtnis ermöglicht das Nachladen von Waffen beim Sprinten. Erhöht die Rutschdistanz. Erhöht. Oh. Parkour. Geil. Ermöglicht das Schießen beim. Ja, das sind genau meine Punkte. Jetzt muss ich nur schauen. Wart einmal kurz. Da können wir jetzt mal außergehen. Die Attributspunkte, das ist Waren das die da? Achso, zum Lernen, das sind die, genau. Coolness. Ein höherer Wert bei Scharfschützen, Handfeuerwaffen und Wurfwaffen. Da will ich einen Punkt setzen. Konstitution. Eine höhere bestimmt Schrot, stumpfen Waffen, Reflexe. Ein paar Sturmgewehren, Maschinenpistolen und Klingenwaffen. Ein höherer Wert bei seinen Smartwaffen erlaubt es dir, dein volles Potenzial als Netrunner auszuschöpfen. Außerdem kannst du mit Intelligenz lokale Subnets und das Wissen zu zeigen. Ja, tut mir leid, aber überall, wo schalten Reflexe, schlagfertige, aufmerksame Anmerkungen in Dialogen frei. Sowas liebe ich. Weißt du was, wir gängen da, fortgeschrittene Stealth-Vorteile zu nutzen, sowie subtile, clevere Dialogoptionen auszuwählen. Nemmer. Yippie! Ja, V wird ganz schön auf die Fresse fallen, das kann ich dir jetzt schon verraten und versprechen. Gut. Triff dich mit Jackie. Dort fahren wir jetzt noch hin. Weg da! Alter, fahr ich da mit einem Panzer, oder was? Was war das jetzt? Ich fahr mit einem Panzer, nicht mit einem Auto. Ah, das muss ich auch üben. Ich muss mir unbedingt mehr Zeit nehmen für das Spiel. So. Ah, da bist du ja. Ja, Jackie, jetzt aber nicht. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen und ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt. Entschuldigung, dass es bei mir momentan alles ein bissel länger dauert, aber wie du merkst, ich bin nimmer der Schnellste. Ha, ha, ha. Also dann. Bis zum nächsten Mal und dann geht's weiter. Baba dabei.